Na ja ok, ich könnte da noch ändern was? Demis gegen Edge den Titel... ja, den Titel von Edge holen würde. Ja, ich streite einfach mal schnell so zusammen. Sieht schon geil aus die Arena und soll es. Ich glaube da ist auch so mit dem Kopf oben, oder? Müsste sagen... Ah, ist das ein Titel glaube ich? Hä? Titel ist oben? Das ist im... Das ist im... Das ist im Main Event? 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 Aber... früher noch um so ein Mieke vielleicht. Weil wir um... 2 Uhr nachts... Na, 4 Uhr noch 2. Aber jetzt wieder zu Ende, Let's Plane, weil... Ich hab schon mit angefangen, wie wir das zu Ende machen. Ich kann eigentlich schon mal, ich muss das mal einsperren. Ha. Ja, schon. Wenn dieser Spieler macht einen Fehler, dann kann man quasi garantieren, dass er ein Weg zu kapitalieren kann. Wie viel Schmerz muss das Neck in jetzt sein? Auf die Linie, und das ist so gefährlich. Das ist vorbei, wenn er die Titel holen kann! Mann! Ich wollte gerade den Flinscharm bringen. Zauber, ich finde die Leiter an. Ja, schöner Leiter hier. Ich bin gerade irgendwie vollkommen baff, ey, mit dem Reden. Ich weiß auch nicht. Hä? Schade. Okay, dann machen wir das. Was sind die Verleitergeräusche? Bitteschön. Ich verstehe es. So. Ich glaube, dass du jetzt mal ein bisschen ausgenockt bist. Das sieht doch schön aus. Er geht zurück. Das könnte der Platz hier sein. Kann er es tun? Eins. Zwei. Drei. Wohder? Er hat es verhakt? Vier! Er hat es verhakt! Wie geil der KI! Ja, gewonnen! Oh, jetzt passiert noch was! Ja, es war ja normal! Vismania! Fünf Sekunden Pause Der neue? Hä? Er bleibt doch noch da, Alter Fünf Sekunden Pause Fünf Sekunden Pause Fünf Sekunden Pause Fünf Sekunden Pause Das ist so geil Ich freue mich Das war's mit Let's Play Ja, danke, dass ihr eingeschaltet habt Es hat sehr viel Spaß gemacht Wieso bekommst du nichts? Auf jeden Fall es hat sehr viel Spaß gemacht Ich würde dann den nächsten Tag Die neue Starline anfangen Ja Also freut euch schon mal drauf Schönen Abend noch Gute Nacht Oder schönen Tag noch Eier Slide Tschüss